Und jetzt natürlich nochmal zurück. Na klar, freue ich mich darüber. Ist eine ganz andere Geschichte. Hat der Krabbel so noch nicht gemacht. Gucken wir mal, wie das Ganze sich entwickelt und was wir vielleicht daraus noch so entwickeln können. Ja, die Playstube selber ist ja auch im Event unterwegs. Wir haben unseren eigenen Playstube gehabt, der sehr, sehr gut besucht ist und sehr viel Anklang Jawohl, findet. immer sonntagsmorgen, 9:30 Uhr. Schaltet ein oder meldet euch direkt zum Teilnehmen. Playstube Cup live. Ja, vielen Dank, Sascha, nochmal dafür. Und dann gibt